Eins, los. Ja, ich habe schon angefangen, aber das egal. Ja, so, wir haben jetzt da noch. Ja, der Bobby ist rausgeflogen gewesen. Ja, ah, genau. Hallo zusammen, herzlich willkommen zu Green Ray Gaming, Let's Play Together Minecraft, bla bla bla. Und eben der Bobby ist rausgeflogen gewesen. Und jetzt, ja, jetzt bauen wir da weiter. Bin wieder da. Hallo. Ja, er ist wieder da. Hoi. Und natürlich immer noch mit dem, oder wieder, oder ja, immer noch, oder wie immer sagen wir, betont, oder was anschauen, oder was sagen wir, mit dem Tommy. Alias, nein, umgekehrt. Blu-ray alias Tommy. Ach. Wenn wir da überall noch Wasser hinmachen. Gott, wie ich euren Server hasse. Euer Server hasst mich. Ja, ich weiß. Da kannst du im Fall einstellen bei der Comment, also ich habe so ein Comment eingegeben, Hate Blu-ray X4. Jetzt hasst er dich. Ja klar. Funktioniert im Fall. Fuck. Nein. Wir dürften vielleicht nicht so das Feld vertrampen, wäre dann eine Idee. Ja, ich laufe ja nie drüber. Also füllen wir es da noch. Also ja, jeder zweite mit Wasser so. Und Und was kommt jetzt denn da rein? Ah shit! Hey, Ja! Aber die blöden Seeds sind im Weg, wieso setzt du die schon? Und Bobby, was machst jetzt du? Setzt du Seeds? Oder was? Ich habe keine mehr. Was machst denn du? Mach du gescheiter das Wasser, wenn du keine Seeds mehr hast, Jano. Ich tu das Feld vertrampeln. Ah, so ein Bobby. Das ist ja unsere richtige Hilfe. Ja, ich gebe mir Mühe. Echt. Oh ja. Und an dieser Stelle wollte ich noch etwas sagen. Oh, was schimpfst du mich aufs Feld? Vor allem, wenn es schon angepflanzt ist, ist es verdammt blöd. Da. Eben, was ich noch wollte sagen. So, wir haben so einen Abonnent. Wow, schon wieder. What the fuck? Fuck. Fuck. Hey, bist du zu blöd? FCB Boy. Der ist hure cool. Also wirklich. Das ist geile Sicht. Vor allem, weil er unsere Let's Plays schaut, also sonst echt nicht. Nein, voll easy. Hey, wieso siehst du da immer, wenn ich so einen Scheiß mache? Schau, die Seeds sind im Weg, ist wirklich so. Fuck. Hey, wir verlassen schon da uns das Scheiße. Ganze Feld im Fall. Ich Die nicht. ganzen Seeds sind einfach weg. Ja, hört mal auf mit dem. Machen wir doch zuerst das Wasser fertig. Und ich kann immer noch nichts setzen. Ah, Boah, Hugo, du musst echt mal nach diesen Einstellungen schauen. Hugo. Das ist schon verdammt geil, hä? Schon so. Genauso wie der Bobby. Tommy. Tommy. Der ist, Zur Stelle. der ist auch nicht Es schlecht. ist Nacht. Wir sollten vielleicht mal pennen. Ja, nein, warten wir mal, bis der Creep. Hey, was läuft? Jetzt hat's ja überall Wasser. Das ist nicht gut. Irgendwie mache ich da alles alleine, habe ich das Gefühl. Ja, wir sind auf dem Weg zu pennen. Ach schon. Ja. Okay, aber es kommen ja eh keine Viecher, wenn wir es würden ausleuchten. Merkt man aber nicht. Dumm, hä? Ach, oh. Irgendwie will mein Charakter nicht ins Bett legen. Den kennen wir schon. Wir müssen einen neuen bringen, der ist nicht mehr lustig. Es ist kein Witz. Ja, ich weiss. Was wollte ich sonst sagen? Sind ihr im Bett? Das ist jetzt mega knapp gewesen. Ja, ich bin schon lange im Bett. Das ist nicht. Ich habe immer noch keinen Hunger. Ist wieder Tag. Ja, voll. Oh shit. Das Ding nicht getroffen. Das Wasser. Also das Wasser habe ich getroffen, aber indirekt über einen Umweg. Wow. Geht's doch nicht. Soll das Wasser jetzt fließen oder stehen? Ja, machen wir, dass es steht. Ja. Ja, jetzt So, Leute, plötzlich. es war leicht stressig, aber oh Gott, ich muss gehen. Was ist da gerade da? Jetzt nicht mehr. Wie lange hört man jetzt die ganze Zeit die Maus und so? Bei mir nicht. Eben. Das ist, glaub, der Bobby. Und zum Rückhalt an der Sore zu irgendetwas ist ein bisschen komisch. Das hättest du vielleicht irgendwie. Ah nein, falsch. Das hättest du vielleicht beheben. Wenn der irgendwie möglich wäre. Bei mir? Ja, Sore zu Oh shit, ey. Sorry, dass es mit dem Let's Play ist, aber ich muss gehen. Ich komme nachher vielleicht noch einmal. Ja, okay, dann geh. Wow. Peace. Also, ja. Bobby, hast du einen Timer gestellt? Ja. Ja, dann ist gut. Easy, liebe Zuschauer, ich wünsche euch noch ganz viel Spaß beim Let's Play. Bis vielleicht irgendwann mal wieder. Ja, voll. Peace. Peace. Hey. Was machst jetzt du? Jetzt füllst du ja doch wieder alles mit Wasser. Oh. Da hast ja du gerade. Ja, aber ich habe noch Wollen? nicht jeden zweiten Graben gedacht. Wenn man es schon nicht fließend macht. Sonst musst du ja das Wasser, das ist einfach ein bisschen behindert. Ja, dann machen wir es halt so. Aber das ist, ja, ist Wir haben ja einen Weg lang doch. Ja, aber dann kannst du ja nicht. Dann musst du ja nachher durchs Wasser, um das Zeug abzubauen. Das ist doch schwul. Wie willst du es sonst machen? Überall ein Weg, checkst du? Es muss ja nicht überall Wasser haben. Es braucht ja nur auf einer Seite Wasser und dann kann immer zwischen ihnen ein Weg sein. Und dann kannst du immer auf den Weg laufen und abbauen und musst nicht mehr durchs Wasser. Ja, Du stehst immer aufs Zeug. da wächst nicht da, wo ich bin. Jetzt schon. Also, lassen wir es jetzt so, oder was? Ja, ich will schon. Nein, wir können schon da Weg machen. Okay. Da Weg. Das Problem ist, dann wächst da nicht, aber egal. Wo wächst nicht? Ja, nichts. Doch. Nein, ganz am Ende jetzt kein Wasser. Aber egal, Ja. Scheisse. Ja. Ich brauche Das schafft er schon. unbedingt etwas zu essen. Wie lange haben wir noch Zeit? Jetzt haben wir schon ein bisschen mehr als die Hälfte durch. Tommy, bist du noch da? Der ist nicht mehr da. Aber ich glaube noch das Skype und ist immer noch so wie ein Rasierapparat oder so. Das ist schon blöd. Ey, hast du Schaufel? Jetzt hast. Ja, da mache ich schön. Du kannst noch den letzten Weg machen. Okay. Ah, der hat schon. Der ist ja schon. Hat's ja schon. Ja, du kannst noch das Weiz anbauen. Voll. Wow, ich hab Weizen. gar nicht viel. Aber, ah, das sollte aber jetzt nicht mehr drüber laufen. Ja, ist gut, es langt. Vielleicht. So. Genau. Ja. Wir sind jetzt wirklich ein bisschen voraus mit dem Let's Play. Jetzt, wo wir diesen Part aufnehmen, Leute, haben wir fangen Part 4 hochgeladen. Vom Let's Play. Also nicht voraus. Also nervt das bitte nicht mit so Kommentaren und so. Oder etwas, was wir schon lange gemacht haben. Aber das ist eben echt blöd, wenn ich da jetzt sage, weil das ist eh schon spät. Aber es schaut ja eh nicht so viel. Also von dem her haben wir eh fast keine Kommentare und dann ist das ja nicht so wichtig. So, das sieht mir schon besser aus als vorher. Wenn wir den Weg noch irgendwie so deluxe-mässig machen, mit so. Kies oder so. Das ist so richtig unnötig. Ja. Da könnten wir da nicht gerade ein bisschen Kies abholen. Also, sonst überall so, aber da ist es ein bisschen im Weg. Also man sieht nichts mehr mit dem. Also so, wenn es 3 hoch ist, einmal. Dann machen wir da unten noch. Ja. Dass man durchkommt. Und wieso haben ja alle dort einzeln, weißt du, immer so. Ich guck nicht, das muss ich machen. Los geht's. Und wie blöd ist. Wieso kommt der Ding eigentlich nie, der Orange? Bobby. Da weiß ich auch nicht. Ich meine sogar, Der, sogar ja. Tommy hat jetzt können kommen. Ist schon zwei Gleise im Flug gewesen, kann ich jetzt mal. Aber wir sollten es grösser machen. Ich habe immer noch zweieinhalb, also 2,5 Stacks Seeds. Also von dem her könnte man Ja. viel grösser machen. Seeds gibt's sowieso immer mehr. Ja, Wenn eben. wir haben, Aber man gibt's kann ja das ein, jetzt schon viel zwei. Grösser machen, meine ich. Ja, willst du über den See bauen? Also in diese Richtung, nicht zum Hütli hin. So, ja, das ist. Oder wir machen es noch breiter und der unterirdisch braucht die Licht. Sonst können wir es einfach mit Fackeln. Ich glaube nicht, dass. Aber weißt du, da und hier, aber da sieht es doch. Wir machen es gescheiter länger, das ist gescheiter. Dann musst du nicht so viel Gänge ablaufen, weißt du, du kannst einfach schnell durchsetzen. Das ist. Ja. Okay, mach mal Aber ich hab kein Ding Kieswege. mehr. Wir haben nur noch 9 dort. Dort. Ja, ich kann dir das ein paar geben. Oha. Da ist da eine Höhle unten dran, schon, oder? Gar Wo? nicht. Ja, ausgehöhlt, da hat's Kies gehabt. Ah, Auf der Insel könnte man auch vielleicht noch etwas bauen, so Bootssteg oder so nicht. Dann machen wir dort unten. Vielleicht. Wieso ist eigentlich unser Wasserfall so komisch und da müssen wir irgendwie beheben. Hast du jetzt ein bisschen dort? Nice. Oh ja. Ja, du kannst ja immer noch einfacher machen, nein? Ja, Das wird gut sein. Lag. Was machen wir da? Einfach so. Kann man die eigentlich von unten bewässern? Nicht wirklich, oder? Schade. Von unten kann man ja nicht das Wasser heben. Das Wasser ist schon nicht ganz ein Block hoch. Sie berühren es ja dann gar nicht. Ist ja ein bisschen blöd. Wir brauchen mehr Fackeln, dass man wirklich alles kann ausleuchten kann. Uff, Und dann kommt auf der blöde Solo. Jetzt ist es nicht mehr. Jetzt ist es. Was ist das für dich? Also bei mir ist nichts. Was dort? Vielleicht Verbindung, also von der Kabel. Jetzt ist nichts mehr. Ah, hast du dich stumm gestellt, oder was? Ja, Ah, ja. Okay, es ist schon ein bisschen verkehrt. Du siehst es dann, wenn du den Part schaust. Ah, okay. kein Ding mehr. Ich dort und ich keine Schaufel, um dort abzubauen. Ich habe wenigstens eine Schaufel. Nein, eben nicht mehr. Ich mache alles mit der Hand, mit dem Dirt. Wie lange haben wir noch Zeit? Sicher. Ja, bei Stein ist Hat es nicht so schlimm. lange abgelaufen. Wenn keine 14,5 Minuten. Ja, Jetzt könnten wir uns jetzt langsam verabschieden, ne? Ja, nicht schön. Ja, wäre noch gut. Ich würde sagen, bis zum nächsten Part, dann bauen wir noch die Weed Farm fertig. Und ja, man sieht sich. Ciao zusammen. Hui plus plus, genau, das ist unser neues Ding.